Everyone. Thank you. Vielen Dank allerseits. Thank you. Danke. Beautiful day in the Rose Garden. Ein wunderschöner Tag heute im Appreciate everybody Rosengarten. being here. Today I'd like Freut mich, dass to alle da sind. provide an update to the American Ich people on möchte several Ihnen den decisive new neuesten actions we're Stand taking geben, auch in dem our very amerikanischen vigilant Volk, effort to was combat and die Maßnahmen ultimately betrifft, die defeat sehr the stringenten Maßnahmen, um das Coronavirus zu bekämpfen. Wir arbeiten sehr hart daran. Wir haben großen Fortschritt erzielt. Wenn Sie das vergleichen mit anderen Regionen in der Welt, ist das wirklich sehr erstaunlich. Sehr viel hat damit zu tun, dass wir frühzeitig die Grenzen geschlossen haben. Und wie Sie wissen, ist Europa jetzt der Hotspot, das Zentrum der Epidemie, der Pandemie. Und wir haben die Grenze jetzt auch geschlossen. Das war das Talent, war das Glück. Sie können es nennen, was Sie wollen. Aber kollektiv haben wir gehandelt, gemeinsamen Opfern. Wenn wir diese gemeinsamen Anstrengungen unternehmen, werden wir diese Bedrohung des Virus überkommen und überwinden. Und auf Empfehlung der Mediziner und der Branche ergreifen wir auch weitere Maßnahmen. Wir haben auch weitere Reisebeschränkungen aufgelegt. Und US-Amerikaner mit ihren Familien, die aus Europa zurückkommen, werden sich in eine Quarantäne von 14 Tagen befinden. Viele von den Dingen, die wir gesagt haben, die wir auch schon von Anfang an gesagt haben, waren 100% richtig, inklusive auch vor anderen, dass wir Europa ins Visier genommen haben. Zusammen mit den Maßnahmen, die wir gegenüber China ergriffen haben, wird diese Maßnahme auch unzählige Leben retten. Eine ganze Reihe von denen, die mit mir arbeiten, haben bereits auch gesagt, dass wir mit unserer frühzeitigen Erklärung hier auch Leben gerettet haben. Aber das war dann und jetzt sind wir in einer anderen Phase. Wir mussten unter gewissen Bedingungen bereits arbeiten. Wir schaffen jetzt neue Bedingungen. Andere tradierte Verfahren waren für andere Zeiten gut. Jetzt müssen wir die Sache anders angehen. Und hiermit erkläre ich auch einen nationalen Notstand. Das sind zwei große Worte. Die Maßnahmen, die ich ergreife, wird Zugang ermöglichen zu bis zu 50 Milliarden Dollar. Das ist eine wichtige Summe, die den örtlichen Behörden die Möglichkeit an die Hand geben wird, gegen diese Krankheit zu kämpfen. Jeder Bundesstaat wird Notfallmaßnahmen ergreifen können, Notfallzentren operativ einstellen können. Und die größten Forschungs- und Pharmaunternehmen stehen auch in diesem Kampf bei uns. Wir haben auch einen Notfallplan aufgestellt, damit die Krankenhäuser auch überall im Land gut aufgestellt sind. Überall im Land, in New York und anderswo sind sehr engagiert in diesem Kampf. Ich habe gerade mit Mario Cuomo gesprochen, wir hatten ein sehr gutes Gespräch und wir arbeiten auch mit vielen Bundesstaaten, inklusive New York. Die Notfallmaßnahmen, die ich heute erkläre, wird dem Minister für Gesundheit weitreichende Befugnisse an die Hand geben und auch die entsprechenden Regeln außer Kraft setzen, damit die Krankenhäuser und diejenigen, die in der Gesundheitsversorgung arbeiten, unmittelbar Zugang haben zu den Mitteln, die sie brauchen, um den Kranken zu helfen. Das ist wirklich kritisch, nämlich die Gesetze außer Kraft zu setzen, die zum Beispiel Teleberatung im medizinischen Bereich ermöglichen. Das ist wirklich etwas ganz Großartiges, was da passiert. Und etwas, was wirklich in der jüngsten Vergangenheit entwickelt worden ist. Ich kann Ihnen wirklich sagen, Telegesundheit ist wirklich etwas Großartiges.
Die Ärzte und Krankenhäuser können dadurch auch gewisse Gesetze umgehen, damit Ärzte aus anderen Bundesstaaten auch zu Rate gezogen werden können. Kritischer Zugang zu Krankenhäusern wird gewährt und der Aufenthalt in Krankenhäusern wird auf 96 Stunden begrenzt, damit genügend Platz in den Krankenhäusern ist. Es gibt auch die Autorität, den Krankenhäusern zusätzliche Ärzte an Bord zu nehmen oder zum Beispiel auch Büroräume zu beschlagnahmen, zu nutzen, um diese Räume bereitzustellen. Sie wissen, was sie jetzt tun können. Jetzt gibt es keinerlei Probleme, um das zu tun, was sie wissen, was sie tun müssen. Die Autorität, die auch Regeln außer Kraft setzen, wie viele Patienten zum Beispiel in einem Krankenhaus betreut werden können. Es wird auch Hindernisse entfernen, um Menschen zu helfen, ihnen die Pflege zukommen zu lassen, auf die sie Anrecht haben. Keine Ressource wird außer Acht gelassen. Alles wird mit hier an Bord gebracht. Es gab eine ganze. Ich habe vor ein paar Tagen erst mit ein paar kommerziellen Laboratorien gesprochen, damit sie die Verfügbarkeit von Tests rapide hochfahren. Andere Länder arbeiten mit uns und machen ähnliche Dinge wie wir. Als Resultat dieser Aktion erklären wir heute auch eine neue Partnerschaft mit dem Privatsektor, um unsere Fähigkeiten auszubauen im Testbereich für den Coronavirus. Wir werden sicherstellen, dass diejenigen, die einen Test brauchen, ihn auch schnell bekommen. Aber wir wollen nicht, dass Leute einfach nur einen Test nehmen oder machen, wenn wir das Gefühl haben, dass sie es eigentlich nicht tun sollten. Wir wollen jetzt nicht, dass alle gleichzeitig losrennen und nur weil sie ein paar Symptome haben, jetzt Tests untergehen. Das FDA hat einen neuen Test jetzt validiert für den Test. Das haben wir innerhalb von kürzester Zeit, nachdem wir den Antrag bekommen haben. Wir erwarten, dass etwa 1,5 Millionen zusätzlicher Tests Anfang nächster Woche zusätzlich verfügbar sein werden. Wir werden die Orte, wo getestet wird, wahrscheinlich auch kurzzeitig ankündigen. Ich möchte Thermo Fisher, dem FDA, auch bitten, dass sie diese Applikation von diesem Unternehmen innerhalb von 24 Stunden validieren und zulassen. Und das würde zusätzliche 1,4 Millionen Tests im Laufe der nächsten Woche zur Verfügung stellen. Und 5 Millionen innerhalb eines Monats. Ich glaube ja nicht wirklich, dass wir so viele brauchen. Aber es wird auch den Apotheken und Verkaufsstellen die Möglichkeit geben, Drive-Thru-Testing zu ermöglichen an den Orten, die von den öffentlichen Gesundheitsbehörden identifiziert werden. Das erlaubt den Bürgern, im Auto dahin zu fahren und getestet zu werden, ohne dass sie das Auto verlassen. Ich möchte Google danken. Google hilft dabei, eine Webseite zu entwickeln. Und das wird auch ganz schnell geschehen, anders als Webseiten in der Vergangenheit, um festzustellen, ob ein Test angebracht ist und wo die nächste Teststelle ist. Wir haben ja sehr, sehr viele Orte, die hier hinter uns stehen übrigens. Wir decken sehr, sehr viele Bereiche unseres Landes ab. Wir sprechen ja gar nicht über die Welt. Ja, wir sind ein sehr starkes Land. Also wir haben Ressourcen fast überall im Land auch. Google hat 1700 Ingenieure, die mit uns arbeiten. Und sie haben große Fortschritte erzielt. Unser Hauptziel ist es, die Ausbreitung dieses Virus einzudämmen und allen Amerikanern zu helfen, die davon betroffen sind. Wiederum, wir wollen nicht, dass alle diese Tests machen. Das ist vollkommen unnötig. Das wird vorbeigehen. Das wird vorbeigehen und wir werden am Ende noch stärker daraus hervorgehen. Wir werden sehr viel gelernt haben. Und wir lernen sehr viel. Ich möchte Deborah Birx danken und Sie bitten, hier vielleicht nach vorne zu kommen, um ein bisschen über das zu sprechen, was hier stattfindet. Dr. Birx ist eine sehr, sehr angesehene Person. Ich habe sie in den letzten 6 Tagen wirklich sehr gut kennengelernt. Wir haben etwas wieder aufgebaut, was etwas doch altmodisch daherkommt, vielleicht sogar obsolet ist, wenn wir über die gegenwärtigen Zahlen auch uns unterhalten. Aber Dr. Birx, bitte, Sie haben das Wort.
Vielen Dank, Herr Präsident. Es ist eine Freude, hier vor Ihnen zu stehen. Wie Sie wissen, war es am Anfang dieser Epidemie, haben der CDC und andere Institute für Infektionsforschung eine Datenbasis aufgebaut und ein Überwachungssystem aufgebaut. Und das wurde dann in ein diagnostisches System umgewandelt. Letzten Dienstag, angesichts der Verbreitung des Virus rund um den Globus, hat der Präsident festgestellt, dass der gegenwärtige Ansatz ungenügend war, um die Bedürfnisse der amerikanischen Öffentlichkeit zu genügen. Er hat den Privatsektor sofort eingeladen, ins Weiße Haus zu kommen, die Labore, und hat sie dazu beauftragt, einen Test zu entwickeln, der weit und gut verfügbar ist im Land. Innerhalb von 72 Stunden werden wir zusätzliche Testmöglichkeiten, insbesondere in den Bereichen Washington State, California, wo es hohe Fallzahlen gibt, zur Verfügung zu stellen. Wir sind auch den Universitäten und den großen Krankenhäusern sehr dankbar. Sie haben auch ihre eigenen Qualitätstests entwickelt mit den entsprechenden Richtlinien. Das ist eine Ausdehnung auch der Testmöglichkeiten über New York, Colorado und anderen Bundesstaaten. Und man sieht, dass auch durch diese zusätzlichen Optionen die Zahlen steigen. Die Unternehmen haben entsprechende Aktionen aufgelegt, um Testsysteme zu entwickeln. Roche hat gestern Abend eine Autorisierung bekommen für die Entwicklung und die Autorisierung eines Tests. Das ist auch ein deutliches Zeichen dafür, dass der Privatsektor eine große Stärke hat, indem Hunderttausende Amerikaner innerhalb kürzester Zeit eine Testmöglichkeit erfangen. In weniger als 2 Wochen in dieser Zusammenarbeit haben wir eine Lösung entwickelt, von der wir glauben, dass sie die zukünftigen Testbedürfnisse der Amerikaner abdecken kann. Ich weiß, dass das wirklich eine große Herausforderung ist. Ich habe in den 80er Jahren am Kampf gegen das HIV-Virus gekämpft. Wir haben fast bis 1985 gebraucht, bevor wir einen Test hatten, also 4 Jahre, nachdem das Virus identifiziert wurde. Und weitere 4 Jahre hat es gebraucht, bis wir eine effiziente Behandlung entwickelt haben. Aufgrund dieser Erfahrungen haben wir es gewusst, die wichtigen Individuen, die wichtigen Persönlichkeiten zusammenzubringen, um in diesem Fall aktiv zu werden. Ich weiß natürlich, dass sehr, sehr viel von dem, was hinter der Bühne, hinter dem Vorhang stattfand, hier nicht sichtbar war für die Menschen. Aber das hat zu innovativen Lösungen geführt, aber auch zu einem automatisierten Hochleistungssystem geführt, um diese wesentlichen Testsysteme dem amerikanischen Volk in einer noch nicht dagewesenen Geschwindigkeit zu ermöglichen. In Südkorea war es so, dass sie eine große Anzahl an Testmöglichkeiten gehabt haben. Die Positivergebnisse waren zwischen 3 oder 4%. Und mit ihren ausgedehnten und erweiterten Testmöglichkeiten haben sie diese Rate sogar auf zwischen 1 und 2% reduzieren können. Das hier ist das neue Coronavirus-Testing-Website-Modell. Da können Sie hingehen, da können Sie einen Fragebogen erfüllen oder ausfüllen und dann können Sie die Symptome anklicken, entsprechend mit Ja anklicken und dann werden Ihnen die Drive-Thru-Optionen gegeben, also die Örtlichkeiten, wo Sie sich testen lassen können. Da wird es mit hochleistungsautomatisierten Maschinen ermöglicht, damit Resultate innerhalb von 24 bis 36 Stunden ermöglicht werden. Das ist die Arbeit, die wir hier in den Vereinigten Staaten entwickelt haben, und wir möchten das über den gesamten Kontinent ausdehnen. Vielen Dank.